Kommen wir jetzt zu den neuen deutschen Männern ohne Frauen, aber dafür mit viel Gefühl. Ein Vertreter dieser Spezies ist Wolfmann und da ist er mit Ich wart auf dich. Aus der Küche scheint die Sonne ins Zimmer. Es ist still. So still, dass die Staubkörner in der Luft stehen bleiben und erfrieren, wie zu einem Bild. Ich weiß, der Tag wird lang. Ich warte auf dich. Wird der Tag auch lang? Ich warte auf dich. Deine letzte Zigarettenkippe steht in der Eierschale. Die aufgeschlagene Zeitung verspricht uns ein Leben auf den bunten Seiten dieser Welt. Aber ich bin müde und ich wünsch mir jetzt ein Kleid voller Leben.